Ernst Stadler Form ist Wolllust Form und Regel mußten erst zerspringen, Welt durch aufgeschlossene Röhren dringen. Form ist Wolllust, Friede, himmlisches Genügen, Doch mich reißt es, Ackerschollen umzupflügen. Form will mich verschnüren und verengen, Doch ich will mein Sein in alle Weiten dringen. Form ist klare Härte, ohne Erbarmen, Doch mich treibt es zu den Dumpfen, zu den Armen, Und in grenzenlosem mich verschenken, Will mich Leben mit Erfüllung tränken.